Schöner Pass Super Super Ja gut, war hin Ok, war hin Wenn die geht es zu deinem Mann Geht es zu deinem Mann Wenn der frei ist Vielen Dank. Eins, zwei, vier, vier. Ja, schick ihn mal. Komm, schick ihn doch mal. Tief ist einer frei. Immer noch. Immer noch tief. Schau mal tief, einer. Schön. Klasse. Halt! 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 Na? Ja, gut gelesen Ah, Punkt So, jetzt ab! Ein paar spielen natürlich jetzt schon länger, der Lukas, ja das geht schon was Toll! Am Anfang sah es gar nicht so gut aus Und der könnte klappen Ne, aber die Defense ist da Der Tim Der ist aus Augsburg eigentlich Der spielt auch schon lange, der die Scheibe jetzt hat Der Tim Sehr guter Spieler Jetzt auch kommt das lange Teil, schauen wir Der kommt auch Du spielst ja super Gute Defense Der Bernhard hat gemeint, der ist schon safe Aber ich hätte auch gedacht Ich hätte gedacht, dass der Lukas da noch hinkommt Zack Und darüber Ja, jetzt sind eben ein paar neue dabei, aber die sind auch schon ganz gut Der zum Beispiel, der Micha heißt da Einen Gerade noch rechtzeitig los War schon bei neun, ne? Und da geht der Doppelpass, ja, schön Ja Der ist jetzt zum Beispiel das zweite Mal da im Training Der Orange Ja Ist grad seinen Namen nicht Ja Ja, also der Dings spielt jetzt ungefähr Ja, der Malte Der mit der roten Hose Das ist der Stefan Das ist Der spielt eigentlich auch schon länger, aber der kommt leider nicht so oft ins Tränen Er kommt immer nur Der ist auch aus Ramsach Der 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 jetzt die Scheibe hat, genau Wer ist denn mit Nachnamen? Äh Gleichen Nachnamen wie der Matthias Ähm, aber fällt mir aus dem Grad Schön Oder glaub ich jedenfalls Jetzt auch Schön, fast schon in Jetzt auch 1 2 Ja, da ist er Schöner Punkt Anwurf 4 gegen 4 haben wir jetzt nur noch Und der lange Pass Wow Ja, der kommt aber Der kommt schon noch Nee, kommt nix mehr Aber er hat geklatscht, aber er hat geklatscht Ja Ja Failed Oh Na Ja Sehr schön Sehr schön Aus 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 Tu Aus Vielen Dank.